ok kleine mini hüpfe flieger noch mal auf die tasche darauf vielleicht so jetzt muss ich doch aber eigentlich mal gucken was das mabel hier so viel spannende sachen macht hüpfe mabel maus lass mich raten heute ist ein mittwoch dauert nicht mehr bis zum nächsten mittwoch dann bist du auf einem der schränke mabelchen du kommst ja heute so spannend dich dabei ja Susi, dein drehknödel, ne? ja, ist hoffentlich bald wieder vorbei ui, regstreck mabelchen du willst dich am kopf kratzen, ja? wie so rumgekippt nein ich lach dich nicht aus, alles ist gut so toll, guck mal das braune steht oben und die anderen sind alle unten, interessante verteilung meinst du, Mama gibt dir noch was? ich denke mal, Mama wird dir nur zeigen, wo die Körner sind du süßer Po, darf ich dir mal unter den Rock filmen oh, Knödi, das geht aber schon gerade ganz gut wieder, ne? jawohl, schon mal wieder ein schönes Stückchen Strecke hier laufen da guckst du, wa? ja du guckst dir mal das Knödi-Bett ein bisschen an okay, ihr Süßen oh, Mabel putzig putzig, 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 putzig das Mäbelchen super oh, prima, Knödi jawohl was das Mäbelchen heute von dir will, frage ich mich egal oh, Knödi, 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 du bist krank mach mal nicht so einen Fax hier, das ist zu anstrengend oh, oh, oh Susi, was sagst du dazu? hm, Männer, wa? ja gut, ihr Süßen Knödi ist befüllt dann habt ihr jetzt mal fein, ne? oh, oh, oh peilst du den Wäscheständer an? kannst du dich nicht erstmal mit den Taschen begnügen und da hin und her hüpfen? na, das wird ein hüpfen äh ich habe ihnen etwas zum Spielen gefunden na, das ist noch hüpfen ui, du, ein gehüpft hüpfst du rüber zu Mama? schaffst du jawohl, schaffst du und los schaffst du jawohl, jawohl, jawohl na los, schaffst du ja, super prima gemacht zur Mama gehoxt hm wollt ihr da ein paar Körner draufhaben? guck mal hab hier zufällig welche ups, Mama weg Körner da, Mama weg Entschuldigung oh, Hundekrach Körner da, Mama weg Hundekrach Gina raus hier ok, ihr Süßen bis später 傷da da und schaffst du